Morgen. Jetzt is heit Samstag. Das is schee. Wochenende. Kann mit de Kinder frühstücken. Kaffee natürlich. Heit Lala Lama Tasse, sehr schön. Und ich hab mit de Bammer heit gfrühstückt. Dann haben wir, gehen wir immer alles Mögliche durch und dann sind wir irgendwann einmal drauf gekommen, wieder mal das Thema Alter. „Mama, seit wann gibt es eigentlich Google?“ „Ja“, sag ich, „Google? Ich bin älter als Google. Ich bin tatsächlich älter als Google.“ Die sagt: „Ach Mama, das kann doch gar nicht sein.“ Und die konnten's auch überhaupt nicht fassen, dass es kein Internet gegeben hat, als wir jung waren, als wir Teenies waren. Ist langsam gekommen. Dann sagt: „Ja, und wie habt ihr da recherchiert? Sag bloß, mit Büchern.“ Sag ich: „Ja, stell dir vor.“ Bin ich wieder dabei, Bücher. Read more books, bitteschön. Naja, ich bin dann ins Internet gegangen. Ich hab mir gedacht, jetzt mach ich einmal so eine Internetfortbildung, so ein bissel, was Podcasts betrifft. Und dann bin ich auf das Wort des Tages gekommen. Hashtag. Hashtag, zuerst einmal verlesen, Hashtag, okay. Hashtag, also für uns Alte Raute. Und das Hashtag, das findest du da überall. Heit zum Beispiel hab ich Hashtag Wanddeko, Klammer auf, verbesserungsfähig, Klammer zu. Aber gut, ich bin ja immer noch im Aufbau, ich bin ja immer noch ein Hashtag-Azubi, was das angeht. Und ich hab auch immer noch mein Hashtag Natural Look oder Hashtag New Style. Ja. Hashtag Authentizität. Ja. Ja, oder auch Hashtag, weiß ich nicht, Mittellosigkeit, na, Mittellosigkeit nicht, aber mei, Hashtag Low Budget, so is Hashtag Low Budget. Mein Hashtag Tablet steht übrigens auf einem Hashtag umdrehten Brotkorb. Ja, Hashtag MacGyver, Hashtag Improvisation. Ich hab dann im Internet, nachdem mir die ganze Hashtaggerei zu blöd war, bin ich auf Spiele-Apps gekommen. Da bin ich schon sehr empfänglich gegen die ganzen Werbungen, aber ein super schönes Spiel hab ich gefunden. Ein sogenanntes Merge-Spiel. Ja, das ist toll. Du hast Gegenstände und dann schiebst du das zusammen und dann werden es andere Gegenstände. Und dann hab ich zusammengeschoben und dann zwei Blumen zusammengeschoben, dann ist eine größere Blume geworden und spiel und spiel, dann kommt auf einmal mein Großer, schaut an: „Ach Mama, lame. Das ist so ein richtiges Alte-Frauen-Spiel.“ Dann hab ich weitergeschaut, tatsächlich, schiebst zwei Putzlumpen zusammen, kommt ein Staubsauger raus, schiebst zwei Staubsauger zusammen, kommt ein, weiß nicht, was ist denn da gekommen? Ein Thermomix, ich weiß nicht mehr. Auf alle Fälle, ja, okay. Ich hab's trotzdem weitergespielt, weil dem Alter angemessen darf man das einmal machen. Und dann kommen allerweil so blöde Werbungen. So richtig, auch wahrscheinlich Hashtag Low Budget entstanden. Also besonders amüsiert haben mich die Werbungen mit den zwei Personen, die miteinander reden, die eigentlich bloß eine sind. Also quasi ein Dialog mit sich selbst und dann siehst du die eine Person, Schwenk, komplett anderes Outfit, komplett anders angezogen und dann diese Interaktion. Und also ungefähr so: „Sag mal, was ist eigentlich das hier in letzter Zeit immer mit deinen Handyspielen?“ „Ja, warum? Warum, was meinst du denn? Ich spiel hier und nach jedem Level bekomme ich 300 Euro und die kann ich dann alle als Gutscheine einlösen. Das musst du dir unbedingt holen, diese App.“ „Was? Hoppala. Wahnsinn! Brauch ich. Du musst. Und wie bekomme ich die?“ „Ja, ganz einfach. Lade sie dir im Play Store runter.“ Also ich muss sagen, das Werbung anschauen, das hat mir dann letztendlich noch mehr gefallen, weil das ganze Spiel, Ja, cool. Mach ich weiter. Und jetzt trink ich mein Hashtag Kaffee aus und wünsch euch ein Hashtag schönes Wochenende. Nicht zu viele Apps runterladen mit Spielen, weil das macht Hashtag bleed im Schädel. Mehr lesen. Und wenn net, dann seid freundlich zueinander. Macht's, was euch taugt. Ich mach's aa net anders. Servus.